dj rocken du weißt wer ich bin alter okay pass auf ich habe gehört dass du im internet ja in irgendwelchen vor und so weiter mit meinem namen business machst ja klar ich fühle mich natürlich erst mal geschmeichelt so ist ganz okay bloß du hast die sache nicht verstanden ja und fotos nicht irgendeinen namen ja wo man so witzig und so und schnell mich jetzt gar viel dich nämlich schon fotos nämlich mit maus so ein fotos ein lifestyle man das eine lifestyle marke wenn du meinen namen verwenden ist da musst du mir lizenzgebühren zahlen verstehst du das ich finde es natürlich interessant ja so der zoll im der zoll bereich du weißt anscheinend ich habe mit der zoll angefangen damals 1989 ja finde ich cool dass du es weißt ja aber das gibt ja trotzdem nicht das recht ja mich irgendwie hier abzumelken ja von mir runterzuleben von meinem namen ja also entweder du löscht jetzt in der kauf sofort hier ja oder ich rufe dich an und sagte dass du den account löschen soll es bitte